Ähm, du, Frage, sag einmal, auf was hat's denn du jetzt eigentlich richtig Bock? Worauf ich Bock hätte? Ja. Hm. Ein ordentlicher Rausch auf der Wiesn. Das wär geil. Wie wär's? Hm. Kommst mit? Ja. Warst du schon mal auf der Wiesn? Nein, noch nie. Noch gar nie? Na, dann wird's Zeit. Megan und Harry, habt ihr Bock einmal nach München auf die Wiesn zu fahren? Ja, ich will. Ja, ich will. Dann Prost. Liebe Freunde, als ich schon einmal auf der Wiesn war, da hab ich mich ordentlich abgeschossen. Denn das Bier da, das gibt's in Krügen, in Masskrügen, die sind groß, riesengroß. Du denkst, es ist nicht genug? Aber es ist genug. Und dann bestätst du noch eine Masse und noch eine. Und am Ende, da hast du einen Sitzen. Einen Sitzen, liebe Freunde, dass du am Tisch stehst und mitgrölst. Das ist der Himmel. Der Himmel der Bayern. Halleluja. Deshalb, liebe Freunde, muss man da unbedingt einmal hin. Da muss man hin. Willi, Charles, ihr zwei. Ihr müsst auch einmal da hin. Und auch du, David. Du auch. Geht hin und betrinket euch. Boah, da hab ich Bock drauf jetzt. Und du? Ja, ich bin dabei. Hast du eigentlich ein Dirndl? Ja, schon vom Civo. Es macht nichts, weil ich die Hose nicht vom C und A. Okay. Also, und zwei, drei? G'sufe. Ja, ich bin dabei. resso. Ich bin dabei.